Und weiter geht's bei Dragon Ball Z Ultimate Tenkaichi. Der Kampf zwischen Cell und Vegeta ist zu Ende. Doch wie ist er wohl ausgegangen? Oder kommt noch eine Szene? Jetzt bin ich mal gespannt. Kämpft jetzt Trunks gegen ihn? Oh ne, die erzählen mir mal wieder. Cell verliert die rechte Seite seines Oberkörpers. Doch da er Piccolos Zellen hat, regeneriert er sich einfach, würde das eigentlich heißen. Vegeta verliert nach den Angriffen des regenerierten Cell das Bewusstsein. Okay, einfach mal so. Um Vegeta von dem Tod zu retten, entfesselt Trunks seine Kraft und wächst. Er wird zu Super Trunks, der 3 Meter groß ist. Nein, nicht ganz so fast. Doch als er erkennt, dass die Transformation pur Kraft nicht reicht, um mit Cells Tempo mitzuhalten, verliert er seinen Kampfeswillen und gesteht seine Niederlage ein. Was für eine Schmach, Vegeta wird sich für seinen Sohn ewig schämen. Cell erklärt Trunks, dass er in 10 Tagen ein Kampfturnier abhalten wird und fliegt davon. C16 hört alles mit an und entschließt sich, dass er auch teilnehmen möchte. Er geht zur Capsule Corporation, um sich reparieren zu lassen. Cell baut in der Ödnis einen Ring und sucht eine Fernsehstation auf, um der ganzen Welt mitzuteilen, dass er ein Kampfturnier abhalten wird. Die Cell-Spiele. Er gibt außerdem bekannt, dass er, sollten alle Kämpfe gegen ihn verlieren, jeden auf der Erde töten wird. Kein einziger Mensch würde verschonen. Wow, wie brutal. Ja, Cell ist ein richtig kleines, hässliches... Cells Ankündigung sorgt dafür, dass die Leute auf der ganzen Welt von Furcht gepackt werden. Ja, wen wundert's? Das Schicksal der Welt liegt nämlich in den Händen von ein paar quirligen Kämpfern, wenn man das so sagen darf. Es ist allen klar, dass Armee und Polizei machtlos gegen diesen Feind sind. Außer natürlich mit Satan ist das nicht klar, aber egal. Die Leute haben den Jungen ganz vergessen, der vor so langer Zeit gegen Dämonenkönig Piccolo gekämpft hat. Die erwähnen sogar noch die Anfangsstory von Dragon Ball. Das erinnert mich gerade an ein Dragon Ball Spiel auf der Wii, nämlich Revenge of King Piccolo. Das wäre auch mal ein cooles Let's Play. Ja, aber später mal mehr dazu. Und sie wissen nichts von den Kriegern, die gegen Freezer, Vegeta und Saiyajin gekämpft haben. Was auch ein bisschen schwierig sein sollte, weil der Kampf gegen Vegeta... Ja, ich meine, von den Kriegern ist eigentlich ja schon Vegeta, der gegen Vegeta gar nicht gekämpft hat. Was erzähle ich da? Keine Ahnung. Sie wissen nichts von Son Goku. Darauf wollte es hinaus. Natürlich ist immer nur er dabei, war. Immer Goku, Goku und Goku. Bulma wird mit der Reparatur von C16 beauftragt und Vegeta... macht sonstigen Quatsch. Hier sind noch ein paar Anime-Szenen, die passen dazu. Passen? Ja, ungefähr so. Nee. Die einzelnen jeweiligen Szenen gehören. Und jetzt bin ich mal gespannt, wie geht's weiter. Noch ein paar Kapseln abknallen, nichts Neues. So Leute, ich würde mal sagen, wir legen los, wa? Obwohl, es ist gerade 2 Dragon Balls auf dem Schirm. Oh, das ist gar nicht mal so übel. Und uns die 2 zuerst noch. Bevor wir dann zum Kampf aufbrechen. Vor allem halt jetzt gerade, was für ein Kampf. Also eigentlich kann es ja nur darauf hinauslaufen, dass Vegeta zurück zum Palast Gottes geht und... Oh nein, ist Wettkampf weg hier. Das war jetzt lange. Ja, wie gesagt, dass Vegeta zurück zum zum Palast Gottes geht. Und da dann auf Goku und Gohan trifft, die ja dann ihr Training beendet haben endlich. Ja, sieht ganz nach aus, wa? Boah, was ein Energiefeld. Wie sieht's denn hier aus? Kann ich halt mitnehmen, oder? Geht doch. Das sind doch noch die leichtesten Dragon Balls, die nicht so dämlichen Pflanzenmänner bewacht werden. Tempel! Jo. Als Kampfbeginn muss ich jetzt echt... Muss ich echt noch kämpfen? Okay. Warum machen wir diese Erzählung? Menschenskind. Goku und Gohan schließen endlich ihr Training im Raum von Geistenzeit ab. Goku hört von Trunks von dem Turnier, meint jedoch, dass sie den Raum von Geistenzeit nicht mehr benutzen würden, sondern sich stattdessen ausholen. Gohan und er fliegen davon. Ja, Goku, ey. Zu der Zeit gibt es Neuigkeiten, dass die königliche Verteidigungsarmee Cell unermüdlich angegriffen hat und vernichtet wurde. Ja, wen wundert's? Goku spürt, dass die Dragon Balls für den Kampf gebraucht werden könnten. Können wir ein bisschen schneller machen. Er hat eine Idee, dass einer der überlebenden Namekianer der neue Gott werden könnte. Könnte es sein, dass wir... Ah ne, gut. Mit Meister Kaios Hilfe findet Goku das Ki der Namekianer und kann sofort zu ihrem Aufenthaltsort teleportieren. Der Oberälteste sagt, dass sie den perfekten Kandidaten haben. Und Goku bringt den Drachen Dende... Was?
Dennis ist kein Drache, ist ein Namekianer. Kann ich mal richtig übersetzen, hey? Mit zurück zur Erde. Durch Dennis Macht ein Dragon Monster hergestellt. Und auch der Drache dadurch. Die Zeit vergeht und jeder trägt seine eigenen Gedanken im Herzen. Ja, allerdings, ich mache mir gerade Gedanken über das Spiel selbst. Das geht mir mehr und mehr auf den Sack. Überall auf der Welt warten die Leute darauf, dass Mr. Satan, der Weltmeister der Kampfkunst als Held gegenübersteht. Ach du, das ist scheiße. Stimmt. Den Loser gibt's ja auch noch. Schließlich bricht der Schicksalstag auf der Erde an. Ja, wird der Kampf auch nur übersprungen oder können wir langsam mal zur Tat schreiten? Mr. Satan, der für nichts Augen und Ohren hat, ärgert Cell am Ort des Turniers. Vegeta, C16 und die anderen versammeln sich. Ja, gut. Mach's mal fertig, hey, ich will kämpfen. Mr. Satan erklärt, dass er als erstes kämpfen wird. Er fordert Cell heraus, wird jedoch leicht hinweggefegt und aus dem Ring geschleudert. Und ich frage mich heute noch, wieso hat Cell den Armleucht eigentlich nicht getötet gleich? Vor allem, wie konnte Mr. Satan den Schlag überhaupt überleben? Schließlich können die tatsächlichen Cell-Spiele beginnen. Ja gut, das reicht dann aber. Hier sieht man noch die animierten Szenen, was passiert ist in der Zwischenzeit, genau. Mr. Satan, der große Held, yeah. Jetzt habe ich doch bei Gott, dass wir nicht den auch noch spielen müssen. Aber es sieht so aus, als kämen wir zum ersten Kampf. Das bedeutet Goku gegen Cell. Also Leute, seid ihr bereit? Ich bin es sowieso. Was sagt die Zeit? Sehr schön, wir sind noch drin. Na klar, wer denn sonst? Der Held persönlich. Ah, so da. Den Satz ist noch bereuen, Cell. Und los geht's! Ja, der Schlag gehört mir. Und tschüss, Mann! Er kann gar nichts machen, ich bin viel zu schnell für ihn. Das wird aber gleich ändern, habe ich so das Gefühl. Aber was der Schlag mir gehört, ist gar nicht mal so übel, weil der hat Power ohne Ende. Ja! Ich brauch Ki. Jetzt kriegst du eins aufs Deckel, du doofes Vieh. Jo! Jetzt habe ich noch schnell ein paar Geisenergie an. Ich nach meinen Ki-Attacken sterben kann. Er kann überhaupt nichts machen, er ist chancenlos gegen Super Saiyajin Goku. Kann es sein, dass ich kaum Schaden mache? Der Ding noch über 60.000. Scheiße. Und tschüss. Da legt er sich lang. Ja, ich hab's gewusst. Ausbrot. Goku, leg los! Ja! Ja! Der war cool, wa? Schnell vorbei und dann zurück. Ja! Ich könnte eigentlich mal einen anderen Kampf betätigen, aber ich hab gerade keinen Bock. Es läuft so gut mit dem Viereck. Viereck for the win! Dreieck vor alle anderen. Juhu, wow! Eieiei, das wird ein paar blaue Flecken geben. Oder grüne? Diesmal bei Cell saut sowieso kaum. Wow! Und dann mal die übliche Szene und tschüss und bam. Ja, toll, jetzt hat mal Fangs ein bisschen weniger als ich. Super Energie! Was macht der Loser? Genau, er kann es nur abblocken. Yeah, ich leg los, Mann! Genau wie im Anime auch. Oh. Ja, du bist ein ganz lustiger, ich hab gar keinen G. Nee, kann gar nichts ausmachen. Kann gar nichts machen. Scheiße. Oder ich gerade sagen, ich habe gar kein Ki. Oh. Okay, ich hab's mehr oder weniger überlebt. Ja, mehr oder weniger gut. Not bad. 10.000 Schaden mit so einer Scheißattacke. Ja, was nicht sagst. Wir passen abkratzen. Goku, hilf mir noch eines. Ich glaube, er denkt das gleiche wie ich. Okay, daran habe ich es aber nicht gedacht. Verdammt, Goku! Ich dachte einfach, das Teleportationskamehameha.
死ぬことになるんだぞ。アンチゲーすんな。戦うやつがいなくなったわけじゃねえだろ。今度の試合で多分セルゲームは終わる。おめえの出番だぞ、ご飯。 Natürlich, er schickt seinen Sohn in den Kampf. Da wird Chichi aber ganz schön ausrasten. Jetzt geht der Kampf gleich weiter, oder? Na toll! ご飯。平和な世の中を取り返してやるんだ。わかりました。やってみます。 Ah, Goku, was hast du da bloß angerichtet? お前の見当違いのせいで息子は死ぬのだ。 Okay, also Gohan geht dran. Jo, ho, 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 jo, ho. Ja, aussagen kann er gut, aber zuschlagen will er weniger. Ah, doch, geht ja. Verdammt! Oh, Selman, du bist ein Arsch! Der Marsch hat die andere Attacke. Kommt halt doch noch das Dreieck zum Einsatz. Und ich sehe gerade, Gohan hat genug Energie für eine Superattacke. Mal gespannt, was er so zu bieten hat. Und Cell kann überhaupt nichts machen. Er hat weder Geistenergie noch Ki-Reserven. Also Tschüssikowski. Wieder mal der halbe Planet im Arsch. Jo. Also den Planeten kann es nicht mal mehr auf dem Trödelmark anbieten. Den kannst du doch kein Saiyajin mehr ab. Jo. Kampfbooster. Ja, ich war schneller. Geist hoch. Perfekt, ey. Leute, ich werde es beenden! Komm schon, wow, wie der... Ich krieg immer mehr Geistenergie. Perfekt, ey, perfekt. Stell dich gleich im Eimer. Da erstaunt er nicht schlecht, ey, von einem kleinen Knirps so aufs Kreuz gelegt zu werden. Nein, ich kann loslegen. もうやめようよ。こんな戦い意味がないよ。僕は本当は戦いたくないんだ。殺したくないんだよ。たとえお前みたいにひどいやつでも父さんみたいに戦ったりするの好きじゃないんだ。 Zeigt wieder mal Gohans gutes ママ Herz. が戦いを好きじゃないのはよくわかる。だが私を殺したくないという意味がよくわからないんだがね。僕にはだんだん分かってきたんだ。お父さんがセルを倒せるのは僕だけだって言ったことが。僕は昔から怒りでカッとなると自分の意志を超えとんでもない力でめちゃくちゃな戦いを始 Oh めてしま ja, うら das しい Gefühl んだ。 kenne ich aber gut. だからきっとお父さんはそいつを計算して。失敗だったな。そんな話を聞いておじけづくとでも思ったのか。それどころか私はどうしても貴様を怒らせたくなった。 Und tschüss, Mann! Jetzt kommt meine ultimative Attacke und er kann nichts machen, er ist gleich hinüber. Freunde, wir beenden den Kampf und zwar ohne uns noch einmal verwandeln zu müssen. Seht ihr, es ist vorbei, die Erde ist gerettet. Hä? Hey, du bist so ein Cheater, Mann, ich hab dich erledigt. Oh, na klar. Mann, du bist doch nicht Bu, Mann. Ich hab deinen zentralen Komplex doch früher erwischt. Du altes Arschloch. Ja, danke gleichfalls. Nein, Cell, wag das nicht, wag das nicht. C16, was macht der denn da? C16, das kannst du vergessen. Ja, mein Reden. 博士が物騒だったんで取り除いたって言ってた。 Hätte die Spieler ihn darüber nicht aufklären können? Okay, also die Szene ist ein bisschen anders als nach dem Anime. Was ist denn jetzt los? Und Fujikato. Oh ja, Freunde, das war ein episches Ende, finde ich. Obwohl, das richtig epische Ende kommt erst im nächsten Part.
dann nämlich Let's Go an seinem Song Endlich freien Lauf. Es weitergeht, seht ihr im ersten Part von Dragon Ball Z Ultimate Tenkaichi. Oh yeah, ciao zusammen!